Was unterscheidet unsere Mühlen und unsere Mahlwerke von herkömmlichen Mahlwerken? Sie mahlen effizient, das hat man gesehen. Sie sind gefertigt aus Edelstahl. Wir verwenden keine Plastikteile, wir verwenden kein Keramik, weil das mahlt nicht so effizient wie ein Edelstahlmahlwerk und bei weitem nicht so langlebig wie ein gediegener Edelstahl. Das ist zwar aufwendiger in der Produktion, aber dafür hält es halt auch länger. Man kann es natürlich stufenlos unten einstellen in der Körnung und ja, in Wien produziert. Es mahlt wirklich gut.